Photoshop und Schwarz-Weiß-Fans, aufgepasst! Black & White Project 5 kommt jetzt mit einem echten Filter-Plugin für Photoshop. Um das neue Filter-Plugin aufzurufen, empfehlen wir zuerst, die Arbeitsebene zu duplizieren. Und dann geht's über Filter, Francis, Black & White Projects ab zum Filter-Plugin. Jetzt könnt ihr wie gewohnt eure Änderungen in Black & White Project 5 vornehmen. Zum Beispiel eins der Presets auswählen oder im Expertenmodus eurem Bild den individuellen Touch geben. Wenn ihr fertig seid, geht's über die grüne Anwenden-Taste zurück zu Photoshop. Voilà! Ihr seht, ab jetzt heißt es nicht mehr Photoshop oder perfekte Schwarz-Weiß-Umwandlung, sondern Photoshop und perfekte Schwarz-Weiß-Umwandlung. Viel Spaß beim Nachmachen mit dem Filter-Plugin von Black & White Projects 5.